Ja, hallo liebe Leute, neues Video zu FreeCAD. Wir nutzen hier wieder die FreeCAD 0.21 als Version. In einer etwas älteren Version ist es nicht das ganz aktuellste, aber durchaus lauffähig. Und ich möchte wieder was mit Modellflucht-Tragflächen machen, und zwar eine Tragfläche für ein Warbird. Und da ist die Spitfire eben, hat eine schöne Tragflächenform. Ich lade jetzt erstmal etwas hier. Ich glaube, das haben wir hier. Und da habe ich schon mal angefangen. Und das möchte ich aber jetzt löschen und von Anfang an anfangen. Aber ich möchte halt das hier behalten, das Bild im Hintergrund. Und das hier, das ist die Tragflächenform. So, dann löschen wir erstmal den ganzen anderen Kram hier raus. Den mache ich mit euch neu. So, da ist jetzt noch was. Das können wir auch noch gerade mal rauslöschen. So, dann haben wir hier in der Aufsicht hier unten die Aufsicht von so einer Spitfire. Das hier habe ich so nachgezeichnet. Das kann man jetzt hier auch durchaus noch nachträglich ein bisschen verbessern. Hier, das ist nicht so ganz schön. Das heißt, da gehen wir mal gerade in die Zeichnung rein und gucken uns das hier an. So, dann kann man das hier ein bisschen halt verzieren. So, was hier passiert ist, ist, dass diese Kreise hier, die haben Tangentialbedingungen bekommen, und die ist auch an anderer Stelle noch. Das scheint zu passieren, wenn man Splines mit zu dichten Abständen konstruiert, und da muss man die kurz rausnehmen, weil man hat gerade gesehen, die bewegen sich mit, und jetzt müsste das eigentlich hier wieder ohne Bewegung gehen, wobei die bewegen sich immer noch mit. Gucken wir mal hier unten, ob wir da noch weitere drin haben. So, Tangentialbedingungen. So, dass das hier so viele sind, davon nicht irritieren lassen. Okay, gehen wir nochmal hier dran und versuchen jetzt hier das wirklich so zu machen, dass die Linie hier richtig läuft. So, hier vorne ist das ziemlich gut geworden. Hier, da war das ein bisschen falsch. Und das gehen wir jetzt hier noch nach unten durch. Da haben wir auch noch ein bisschen was zu tun. Das ist in Ordnung. So, hier, da stimmt auch noch nicht ganz alles. Und das hier, das interessiert erstmal gar nicht, weil das benutze ich gar nicht für die Konstruktion, weil das hier, die blauen Linien, das sind jetzt die Rippen, und die setzt man so, dass die wirklich hier vorne auf der Linie starten. Das heißt, wir löschen erstmal die ganzen Maße raus. So, die Maße lassen wir drin. Und zwar, das sind die Abstände hier der Spanten von der Wurzelrippe. Und die Wurzelrippe, die können wir auch bemaßt lassen. Das sind 175,04 mm. Und die anderen müssen wir jetzt gleich dann noch bemaßen. Nur möchte ich jetzt nochmal hier neu hinsetzen, dass man das hier vernünftig macht. So, da sind wir. Und
Also wie gesagt, das hier ist 70, 140, 210, 260, 300, 330, 355, 370, 380, 387, 392, 395, 397. Außen ist das 400 mm, aber diesen äußeren Bereich hier, den machen wir hinterher irgendwie als, wie soll ich sagen, als Vollmaterialteil. So, jetzt geht es ums Bemaßen. Ich bemaße jetzt erstmal die Abstände hier nach vorne. Da fangen wir hier an, diesen Punkt hier hin. Und das ist das Maß. Mal gucken, gibt es dafür, ja, KD, ne, müssen wir hiermit aufrufen. 149,68. Und das ziehen wir jetzt so, dass wir das gut zuordnen können. Und dann geht das nächste Maß, das ist dieser Punkt hier. Bemaßen. So, den Werten, den kann man jetzt auch Werte geben. Das heißt, dass ich hier, oder Namen geben. So, das ist jetzt, das ist ja ein Wert in x, also x0 nennen wir das mal. Das Maß x1. So, dann haben wir alle bemaßt und auch benannt. Den kann ich ruhig hier oben stehen lassen. So, die Maße hier, denen geben wir jetzt auch noch Werte. Das ist dann hier y1. So, damit haben wir die Maße. So, das Maß hier, das ist L0. Und die müssen jetzt hier bemaßt werden. Bemaßen und okay. Und dann ziehen wir das, die ziehen wir jetzt hier unten so hin. Das ist jetzt L1. So, dann haben wir das hier alles bemaßt. Die Maße der Länge, die müssen wir wirklich manuell übertragen. Die anderen müssen wir schauen, die können wir aus der Zeichnung rausholen gleich. Da muss man aber ein bisschen schauen. Das ist die Zeichnung B. Und jetzt fangen wir erstmal an mit den Profilen. So, bevor ich das mache, notiere ich mir die Maße. Kleinen Moment, das machen wir ruhig mit dem Editor. Den machen wir mal schön klein. So, was haben wir denn hier? Also, die Längen, da haben wir 175,04. Dann 171,06. 164,99. So, die habe ich jetzt hier mir gespeichert. Viel kleiner kann ich den Editor nicht machen. So, ich speichere jetzt erstmal die Zeichnung. Oder nicht die Zeichnung, sondern die Datei. Das heißt, Datei speichern unter. Und dann haben wir hier das Verzeichnis und das nennen wir jetzt einfach mal tfx02-001. Ist eine neue Form. Und dann können wir jetzt erstmal mit den Profilen anfangen. Das heißt, ich wechsle in den Draft-Modus und importiere eine Datei. Und zwar, die finde ich bei mir immer im Hauptverzeichnis. Und da habe ich die Profile gespeichert unter dem Verzeichnis ProfDat. Das sind DAT-Dateien, die importiere ich hier auch.
Dann gehen wir auf das Unterverzeichnis Code Selig FMT. Das ist, wenn ihr das euch bei der Datei von dem bei der Webseite vom Herrn Selig ladet, dann ist das eine ZIP-Datei, die genauso entpackt. Jetzt möchte ich ein Profil nehmen, das nennt sich Clark Y. Das ist bei vielen Motorflugzeugen immer noch gern verwendet. Und da haben wir das Clark Y und das wird einfach geöffnet. So, da ist jetzt Folgendes. Das ist jetzt erstmal viel zu klein, das ist 1 Millimeter. Und dieses Profil, wenn ich das zum Spline mache, dann kommt dabei Schrott raus, was hinterher zu Fehlern führt. Deswegen müssen wir das gerade mal bearbeiten. Und im Draft-Modus bearbeite ich nie etwas mit diesen Linien hier, weil ich gar nicht weiß, wie das funktioniert. Wie kann ich denn einen solchen Wire bearbeiten? Also mache ich den zu einem Sketch. Dann machen wir den hier unsichtbar. So, den Sketch, den kann ich bearbeiten und da kann ich einfach diese Linie hier rauslöschen. So, dann schließen wir das und aus dem Sketch machen wir wieder mit derselben Funktion hier wieder ein solches Wire und das ist dann offen. So, aus dem können wir jetzt einen Spline machen. Also die können wir unsichtbar machen und dann machen wir hieraus ein Spline. Das wird mit dieser Funktion gemacht und dann kann der hier unsichtbar geschaltet werden. Ich mache mal oben die Tastenbefehle an. Das macht die Taste Space immer, die unsichtbar machen. So, dann haben wir hier das Spline. Das ist auch hinten offen. Und diese Profile, die müssen jetzt so skaliert werden, dass die halt mit den Maßen in dieser Zeichnung übereinstimmen. So, die Maße, die habe ich mir ja hier in dieses kleine Textdokument gepackt. Und damit ich die sichtbar habe, werde ich hier das Fenster ein bisschen verschieben. So, das machen wir gerade einmal. Einmal gucken. Ziehen wir das hier rüber. Also ziehen wir das hier so ein bisschen raus. So, dann kann man das hier so machen und dann haben wir da die Maße. Dann können wir noch ein bisschen mehr. Ach, das ist mal ein Mist. So, dann haben wir wirklich maximal noch Arbeitsfläche und so, jetzt haben wir hier die Maße. Das Ding hier, das benenne ich um. Das heißt Original. Und das kopiere ich jetzt. Einmal mit STRG C. Dann mache ich das unsichtbar. Das brauche ich nicht mehr. Jetzt können wir einfach STRG V drücken. Dann haben wir ein neues Profil da drin. Genau dasselbe. Und das wird jetzt umbenannt in P0. Das ist ja das Profil 0. Und das ist 175.04. Ein Komma will ich da nicht verwenden. Ich weiß nicht, ob es geht. Machen wir es einfach so. Und dann wird das bemaßt. Und zwar, oder skaliert. Das wird mit dieser Funktion hier gemacht. Und zwar, das ist der Nullpunkt. Also vorne an der Ecke. Und dann wird das bei eingestellt Uniform Scaling auf 175,04 einfach eintragen und dann haben wir das Profil groß, dann können wir das unsichtbar machen, einmal STRG V drücken und dann haben wir das nächste, das ist dann P1-171,06. Ein Komma geht auch, sehe ich gerade. Ich will es aber trotzdem mit Punkten machen, durchgehend. So, dann wird das skaliert, auch um den Nullpunkt und 171,06. So, unsichtbar machen, STRG V, nächstes P2.
Das ist dann PD und das sind 17,67 und den skalieren wir auch gerade. Dreimal Enter und 17,67. Ne, das muss mit Komma da. 17,67 und dann haben wir die Profile korrekt skaliert. Die können wir jetzt alle sichtbar machen. Das heißt die anderen auch. Ich selektiere die, drücke einmal leer, dann habe ich alle Profile hier. So sieht das Ganze aus. Und aus diesen Profilen, da erzeuge ich jetzt erst einmal Sketche und das machen wir so, dass wir hier einfach die Funktion machen Sketch daraus wählen. Dann nimmt ihr hier Sketch 03 und den benenne ich direkt um und den nennen wir einfach P und dann ist das automatisch 0. Und dann machen wir den unsichtbar, dann wissen wir, dass wir den schon haben. Sketch P. Ich mache das mal lieber richtig. P0 ist das. Das hier ist P1. So, den haben wir. So, damit haben wir die Sketche erzeugt. Jetzt haben die Sketche aber alle hinten ein Loch und die müssen jetzt alle bearbeitet werden. Das heißt, wir gehen her, machen einen Doppelklick und dann gehen wir hier in der Ansicht hier hin. Und da ist jetzt eines wichtig. Da fällt auf, dass man hier nicht den Punkt so richtig fangen kann. Weil der müsste eigentlich dann da dieses Kreuzsymbol anzeigen. Das macht er nicht. Deswegen habe ich das dann so gemacht, dass ich hier so eine Linie hingezeichnet habe und einfach dann die und die selektiert habe und dann hier Taste C drücken. Und dann sieht man, dann springt er dahin und das bewegt sich nicht. Wenn das sich bewegt, muss man die Linie anders zeichnen. Nach unten, da hat man jetzt gesehen, der ist echt versprungen. Müssen wir mal schauen, wie wir es hinkriegen, dass er das nicht tut. Ich kann jetzt den Punkt hier fixieren. Das geht, glaube ich, mit dieser Funktion. Nee, doch, die ist es. Und dann können wir den hier darauf springen lassen. Taste C. Ich denke, das machen wir allgemein mit dieser Festlegen-Funktion. Das war jetzt der erste. Und jetzt geht es beim zweiten weiter. Da gehen wir auch hier hinten hin. Da werde ich erstmal die hier fixieren. Das heißt, der kriegt ein Schlosssymbol. Der auch. Und dann können wir hier jetzt die Linie reinzeichnen. Egal wie. Und die einfach da dran ketten über die Taste C. So, schließen. Nächste. So, hier haben wir das letzte Profil PD. Da machen wir das dann gerade auch. Also hier auch fixieren über das Schlosssymbol und eine Linie reinzeichnen und dann die Punkte hier, zwei da selektieren, Taste C und die hier und Taste C. So, schließen. Jetzt haben wir hier die ganzen Profile als Sketche fertig und die sind wirklich geschlossen. Das kann man jetzt ausprobieren, indem man einfach in den Part-Design-Modus wechselt. Wir müssen die sowieso im Part-Design-Modus in den Körper reinholen. Das heißt, ich wechsle in den Part-Design-Modus, gehen wir hier aufs Modell,
Und da erzeuge ich jetzt einen neuen Körper und den nennen wir einfach TFR. Das wird die rechte Tragfläche. So, ich habe was vergessen. Wir machen das jetzt ruhig so. Ich hätte die vorher drehen müssen. Das haben wir jetzt verpasst. Kann ich theoretisch jetzt noch nachholen, möchte ich aber nicht. Da machen wir jetzt die Tragfläche hier. Die geht so nach unten weg. Und dann kann man die hinterher dann im Draftmodus, wenn die erzeugt ist, drehen. So, die ganzen Profile, die hole ich jetzt hier in die Tragfläche rein. Das machen wir hier. So, und dann liegen die da alle drin und dann kann ich hier zum Beispiel sagen, macht eine Aufpolsterung und da sieht man, das ist geschlossen und das sieht ziemlich gut aus. Okay, machen wir abbrechen. Das wollte ich ja gar nicht machen. Jetzt müssen diese Profile entsprechend verschoben werden. Und das machen wir, indem wir, ich versuche gerade mal eines, und zwar, ich werde jetzt dieses hier transformieren. Gucken wir uns mal gerade hier so an. Und zwar, wie muss das gedreht werden? Das muss hier um den roten gedreht werden. Gucken wir uns das mal von vorne an. Ist das gerade? Jetzt ist es gerade. Okay. Und dann habe ich sie doch gedreht. So, dann schauen wir uns das so an. Da stehen jetzt die Profile hier so drauf und die müssen jetzt noch entsprechend verschoben werden. So, da kommt es jetzt ein bisschen drauf an, ob wir das hinbekommen. Und zwar hier bei Placement können wir die wirklich verändern, weil wir haben keine Sketche in Partdesign gemacht, sondern in einer anderen Workbench und dann sind die hier nicht blockiert. Das heißt, da kann ich jetzt hier FX nutzen und schaue jetzt, das machen wir aber erstmal zurück, das Kommando, die Zeichnung, die heißt B und die Werte, um die verschoben werden, das ist x0 und so weiter. Versuchen wir es mal mit dem P0, ob wir es da hinbekommen. Also hier auf FX. Ich würde fast sagen, wir machen es manuell. Das heißt, ich mache jetzt hier die Datei, die erweitere ich. Und zwar, da haben wir 149,68. Und die 397. So, dann haben wir das hier und dann ziehen wir uns Mist. So, das schieben wir jetzt wieder so, dass wir die alle sehen können. So, und dann schieben wir das hier rüber. So, und dann können wir jetzt hier die Zeichnung schließen und können hier jetzt weitermachen. Und zwar müssen wir mal schauen, also das geht natürlich in X, das heißt, das sind dann hier die 149,68. Da sieht man schon, der springt dann direkt auf die Tragfläche, das ist schon mal richtig. So, dann machen wir mit dem P1 weiter. So, P1, das sind 171,05. 171,05. Und da muss er jetzt gucken, wird das in Y oder in Z verschoben. So, gucken wir mal gerade, da machen wir jetzt mal, das ist falsch. Also in Z wird es verschoben, weil ich das gedreht habe. Und das heißt in Z in Minus. Ich will die rechte Tragfläche machen. Das heißt, da haben wir minus 70. So, das gucken wir uns mal gerade an. Wo habe ich mich denn da vertan?
Gucken wir uns mal die Zeichnung dazu an. Die 151,7. Wo habe ich die denn gelassen? Ach, ich bin in der falschen... Ich bin verrutscht. Okay. Ist ja gut, dass es auffällt. Gehen wir wieder hier rein. P1. Da kommen die 151,70 rein. So, dann stimmt das auch. Dann haben wir P2. Da haben wir die 153,53. Und das sind 140, aber minus 140. So, hier kommt der letzte 103, was haben wir? 196,05 und der kommt auf minus 397. So, dann sind die ganzen Sketche hier verteilt und die sehen auch richtig aus. So sieht das Ganze aus. Auch die Profile sind richtig. Da können wir jetzt weitermachen. Okay, das wird jetzt mehrere Lofts werden. Wir können das wahrscheinlich nicht in einem Loft machen. Erstmal ist eine Tragfläche, die außen so fein zuläuft, nicht mehr mit dieser Funktion Aufdeckung dann zu bearbeiten. Und des Weiteren wird es auch, das weiß ich aus Erfahrung, mit den Lofts Probleme geben, ab einer gewissen Anzahl von Profilen. Da fangen wir mal mit P0 an. Das heißt, einfach selektieren und dann klicken wir hier auf Ausformung, was hier unten heißt das Part Design Loft. Oder Part Design, Moment, gucken wir nochmal rein. Additive Loft. So, dann können wir hier Schnitt hinzufügen, klicken und klicken einfach den nächsten an und dann sieht man, jo, hat er gemacht. So, das können wir sagen, dass das geschlossen ist und muss man aber, glaube ich, gar nicht. Und dann gehen wir einfach auf Schnitt hinzufügen und machen den nächsten. Und Schnitt hinzufügen, den nächsten. Ich empfehle hier eine Aufsicht zu nehmen, so rein zu zoomen, dass man möglichst viel sieht und hier darauf zu achten, ob das so der Form der Tragfläche möglichst folgt. So, Schnitt hinzufügen, das sieht immer noch sehr gut aus. Schnitt hinzufügen, das sieht immer noch gut aus. Man kann jetzt hier so ein bisschen drehen, sieht immer noch gut aus. So, dann machen wir den nächsten. Schnitt hinzufügen, der sieht auch noch gut aus. Bei dem 7., da habe ich meistens Probleme gehabt. Können wir mal gerade schauen, ob das jetzt hier wieder ist. Ja, leicht. Hier sieht man, da wird das so, oder läuft das hier so rein. Und den nehmen wir einfach nicht. Das heißt, man geht jetzt her, sagt Schnitt entfernen und tippt dieses Profil nochmal an. Und dann nehmen wir das als Loft, einfach OK drücken und dann sieht das so aus. Dann können wir das unsichtbar machen. Und die kopieren wir jetzt und wir machen jetzt einen neuen Körper, weil das ist hier TFR und das nennen wir einfach 1. Und dann machen wir einen neuen Körper. Wir alles deselektieren, also ins Nichts drücken. Einmal neuen Körper und der heißt jetzt TF-R2. Und da müssen wir jetzt hier rein kopieren die Profile, und zwar das letzte Profil hier aus dem Loft. Das kann man hier auch sichtbar machen. STRG C, STRG V und dann Nummer 7, Nummer 8, Nummer 9, Nummer 10 oder A, Nummer B, Nummer C und die Nummer D. So, die habe ich hier unten liegen. Die heißen jetzt 10 bis, also die haben abstruse Nummern, spielt aber keine Rolle. Wir kommen damit trotzdem zu Rande. Das heißt, die hier machen wir jetzt erstmal unsichtbar.
die wollen wir nicht mehr. Die hier, die sollen an sich sichtbar sein. Und die sind aber jetzt nicht gedreht. Das heißt, das müssen wir gucken einmal hier in den Körper rein. Winkel 217 um die X-Achse, 270 Grad um die X-Achse mit -1. Die X-Achse, das werden wir schon hinkriegen. So, das heißt, die packe ich jetzt erstmal hier in dieses Bauteil rein. Und dann geben wir dem jetzt hier die richtige Achse, und zwar -1, und den richtigen Winkel, und der ist 270 Grad. Da ist aber hier hinten noch der Z aktiv, den müssen wir auf 0 setzen. So, und dann haben wir die auch richtig gedreht. So, jetzt können wir mit denen hier weitermachen. Also nicht mit denen, sondern mit denen hier. Ich mache gerade das hier nochmal sichtbar. Das Loft. Jo, da sind wir richtig. Also da machen wir jetzt wieder einen Loft. Das Bauteil hier, der Körper ist aktiv. Also hier nochmal draufklicken und Schnitt hinzufügen. Und dann müssen wir jetzt den nehmen. Bitte den. Und wiederum in die Aufsicht und gucken, wie weit wir kommen. So. Aber da wollen wir gar nicht bis außen, weil das Alleräußerste, das möchte ich sowieso gefüllt machen. Ich sag mal, den möchte ich noch nehmen, wenn er geht. Der geht schon nicht mehr, den nehmen wir raus. Schnitt entfernen. So, das hier wird also ein gefülltes Ohr in Anführungszeichen, und das nehmen wir noch. So, dann können wir hier einfach OK drücken. Ich mache nochmal das Loft auf und Closed, da machen wir ein True rein, das war beim anderen auch. Und dann haben wir jetzt den zweiten Teil der Tragfläche, also TF1 und TF2. Den letzten Teil, da haben wir jetzt hier aus dem Teil wieder den hier, STRG CV, und diese hier. Und dann können wir die hier unsichtbar machen. Machen die Körper jetzt erst einmal auch unsichtbar. Da haben wir die Zeichnung. Die werden jetzt wieder in den Körper gesetzt. Das heißt mit dem 14er hier neuen Körper. Das nennen wir jetzt TFR Ohr. Und da werden diese reingesetzt. So, das liegt jetzt wieder hier unten. Da müssen wir wieder hier beim Placement die Achse ändern auf -1, 0, 0 und den Winkel von 270, dass die hier außen liegen. Und dann können wir hier jetzt noch den letzten Part machen. Das heißt, das wird wieder ein Loft. Und da fügen wir jetzt einen Schnitt hinzu. Und zwar den. Machen wir ruhig auch geschlossen. Den und den. Gucken wir uns das mal von oben an. So, das sieht ganz vernünftig aus. Okay. Und dann haben wir hier das Ohr. Das können wir erstmal unsichtbar machen. Da machen wir jetzt gar nichts mit. Das kommt irgendwann, wird das mitgedruckt. Wichtig ist, wir haben diese beiden Körper hier erzeugt. Und mit denen müssen wir jetzt weiterarbeiten. Gut, die können wir einklappen. Die brauchen wir nie mehr bearbeiten im Moment, weil das wird jetzt hier raus abgeleitet. Ich mache erstmal einen Körper hier raus. Das heißt, über im Part-Modus, in der Part-Workbench, über
Part Kopie erstellen, Form aufbereiten, beziehungsweise empfehle ich jedem, sich das auch im Part Design Modus, da ist das, die Funktion hinzulegen, und wir selektieren das und dann wird die Funktion ausgeführt. Das wird unsichtbar gemacht und da ist jetzt die Kopie. Die kann man umbenennen oder man merkt sich das ganz einfach. Das ist jetzt der erste und dann machen wir den hier direkt auch und dann machen wir den erstmal unsichtbar und jetzt müssen wir das hier bearbeiten. Den hier, und zwar, da möchte ich jetzt eine Außenfläche von machen. So, die hier, die lege ich mir erstmal als Kopien hier hin, mache eine Kopie hiervon, wieder mit dieser Funktion, und aus dem mache ich jetzt einen neuen Körper. Das ist jetzt der, und da möchte ich jetzt hier halt die sogenannte, wie heißt das nochmal, Dicke benutzen. Das heißt, ich selektiere erstmal diese Fläche, dann hier außen die Fläche und dann wählen wir diese Funktion Dicke aus und nicht 1 mm, sondern 0,4 mm. Wir wollen ja eine schlanke, leichte Tragfläche haben. So, das ist jetzt wirklich die Außenhaut der Tragfläche und das machen wir mit dem zweiten Teil hier auch. Das ist der hier. Da machen wir auch eine Kopie von. Hier haben wir hier einen neuen Körper. So, das können wir erstmal umbenennen. Das ist Außen oder TFR Außen 1. Und dann haben wir das hier. Das ist dann TFR Außen 2. Und der muss jetzt genauso bearbeitet werden. Dann machen wir den erstmal unsichtbar und dann können wir hier das selektieren. Hier auch mit der Steuerung-Taste, dass beide selektiert sind. Die Funktion Dicke 0,4 mm und dann haben wir auch da die Tragfläche außen. Den zweiten Teil können wir das wieder aktiv machen. So sehen die jetzt aus. Und die lasse ich jetzt erstmal so stehen. Da kann ich hinterher dann auch so 3D-Körper rausmachen, wenn ich da was bearbeite. So, jetzt haben wir ja hier Kopien dieser Tragflächenmitfüllung erzeugt. Das auch nicht ohne Grund. Davon machen wir jetzt hier noch einmal eine Kopien. Die können wir erstmal unsichtbar machen. So, dann haben wir den hier eine Kopie und den hier eine Kopie. So, die machen wir erstmal mit Steuerung D in der Transparenz. Da wird das hier schön durchsichtig gemacht. Wir gucken uns das von oben an. Und jetzt möchte ich da halt Rippen schneiden. Das machen wir jetzt diesmal nicht so banal mit geraden Linien, sondern mit Kreisen. Und da fangen wir an. Ich schließe das und erzeuge einen neuen Körper. So, den nennen wir erstmal Rippenschnitt. Und der kriegt erstmal eine Zeichnung. Und die Zeichnung, die legen wir auf die XY-Ebene. Und dann können wir jetzt hier was zeichnen, und zwar eine ziemlich große Fläche, so groß zum Beispiel. Und die wird jetzt aufgepolstert. Bevor ich das mache, ich gehe mal gerade in den Draft-Modus und mache dieses Gitterkreuz aus. So, dann gehen wir wieder in Part Design zurück. So, das können wir aufpolstern und zwar mit umgekehrt, und zwar 0,1 mm. Das ist nur dafür da, damit ich halt ein zusammenhängendes Objekt erhalte. Hier zeichnen wir jetzt eine neue Zeichnung drauf. Das heißt wieder einfach neue Zeichnung. Der
Körper ist aktiv, Rippenschnitt, neue Zeichnung. Die machen wir wieder auf der XY-Ebene. Und dann fangen wir an mit dem Kreis. Den zeichne ich hier. Und dann kriegt er eine gewisse Größe. So, da muss man sich jetzt überlegen, wo fängt man an mit diesem Punkt hier und wie macht man das mit den Kreisen. Also den Kreis, den bemaße ich jetzt erstmal im Durchmesser. Da machen wir mal 230 mm. So, dann können wir das hier so ein bisschen zurechtrücken. So möchte ich das haben. Und ich mache direkt einen zweiten Kreis da rein. So, dieser Kreis hier, der wird jetzt bemaßt. Auch, Moment, aber das war die falsche Funktion. Also selektieren und dann auch hier ein Maß. Und zwar, da hatten wir da ja 230 und der wird jetzt 229,2 im Durchmesser. Das ist dann hier, sind das genau 0,4 mm Abstand. Und das wieder eine Dicke einer Düse. So, dann fangen wir mit den nächsten Kreisen an. Da waren wir bei 230. Gucken wir mal, wie groß wir den hier machen. So, 230 und 310 mm. Und dann kommt der nächste Kreis da rein. Äh, 310, das heißt 309,2 und nächster Kreis. So, ich gucke mal gerade hier, dass wir das sehen, was wir hier bemaßt haben. Also 80 ist der Abstand hier, 70 und dann noch 10, also 80 mm ist der Abstand der Rippen. Und dann machen wir den nächsten Kreis. So, der kommt ja ungefähr dahin, also 390. Also bemaßen wir das, da haben wir 390 und nächster Kreis. So, 389,2. So, da sind wir fertig mit den Kreisen. Den letzten hier brauchen wir nicht zu machen, der wäre außerhalb. Also, so sehen die jetzt aus. Hier geht wirklich nur so ein Kreis durch. Das würde aber auch so passen. Dann wird das jetzt geschlossen und dann machen wir hier raus eine Aufpolsterung. Und zwar, dann gehen wir hier auf den Sketch und einfach Aufpolsterung wählen. Und dann machen wir hier das Ganze 200 mm hoch. So sieht das dann aus. Und dann ist das gar nicht tief genug, also muss das Objekt Rippenschnitt noch verschoben werden. Das machen wir aber später. So, wir schauen uns das jetzt wieder an von oben. Dann sieht man so, werden die Rippen geschnitten. Von diesem Sketch hier, da machen wir eine Kopie, das heißt STRG C. Dann wird hier der Pfeil gedrückt, dass die Plane hier deselektiert, dass nur noch der Sketch hier ein graues Symbol hat und eben das hier alles. Und einmal OK drücken, dann STRG V. Dann ist der Sketch hier unten, der ist nicht in Rippenschnitt, der muss jetzt da reingelegt werden. Und der muss nicht auf die XY bewegt werden, da liegt der drauf. Das heißt, den können wir jetzt einfach editieren und können den verschieben. Das heißt, ich gehe jetzt hierher und bewege den einfach. Dann fahre ich mit meinen Kreisen so, dass ich hier unten ungefähr auch so eine Rippe hinbekomme, dass das da oben einigermaßen vernünftig aussieht. So zum Beispiel. Machen wir es so. Okay, dann schließen wir das und das wird jetzt auch eine Aufpolsterung. Auch 200 mm Aufpolsterung. So, 200 mm. Da hat er jetzt wirklich was zu tun. Und
So sieht das Ganze aus. Jetzt wird dieser ganze Rippenschnitt noch hier ein bisschen transformiert und zwar nach unten geschoben, so dass er die ganze Tragfläche umfasst, aber unten auch. Und dann können wir hier OK drücken und deselektieren. Und jetzt können wir anfangen, damit zu arbeiten. Was machen wir dazu? Wir haben ja hier die Tragflächen, einmal den und einmal diesen oberen Teil. Und dann machen wir aus dem Rippenschnitt hier wieder mit der Funktion hier vom Aufbereiten ein 3D-Objekt. Und dann nehmen wir das Innere dieser Tragfläche und den Rippenschnitt, selektieren die und gehen über Part. Und dann gibt es hier die Funktion Schnitt. So, diese Funktion mache ich auch, rate ich jedem. Die kann man sich hier reinholen im Part Design. Da muss man nicht immer hin und her switchen. Das heißt, die sind jetzt beide selektiert. Ich klicke auf Schnitt. Bevor ich das mache, machen wir mal eine Speicherung. Und auf den Schnitt. Und dann sieht man da sind die Rippen da. Fein, ne? Das sieht da wohl richtig cool aus. Und dann haben wir jetzt nochmal den Rippenschnitt, davon eine Kopie. Dann haben wir den oberen Teil der Tragfläche, der wird jetzt hiermit auch verschnitten. Und dann habe ich auch diesen Rippenpart fertig. Daraus können wir jetzt auch wieder mit dieser Funktion komplette 3D-Objekte machen und die können wir jetzt noch benennen. Also, das hier ist TFR Rippen 1 und das hier ist TFR Rippen 2. So, dann haben wir die beiden Körper, Außen 1 und Außen 2. Da machen wir jetzt auch noch solche Körper raus. So, dann haben wir jetzt hier die komplette Tragfläche und können mit Außenhaut und können die so in den Druck geben. Dann können wir noch das Ohr dazu machen und gucken uns das mal an von oben. Das sieht auch ziemlich stimmig aus. Hier unten, da sieht man, das ist so ein bisschen komisch, spielt aber keine Rolle, weil das ist von unten, kommt das unter den Rumpf bei bei der Spitfire. Also, don't care. So, damit sind wir fertig mit der Tragfläche. Man höre und staune. Wenn euch Videos wie das hier gefallen, so lasst auch gern ein Abonnement da. Ein Klick auf die Glocke, ihr werdet über neue Videos informiert. Und damit danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Tschüss!